Salam, nochmal schönen guten Abend. Man wurde kurz vorgestellt und nur ganz kurz vorab, ich bin keine ausgebildete Übersetzerin, das war völlig spontan eingesprungen. Also ich verzeihe nochmal die kleinen Flüchtigkeitsfehler. Ich bin persönlich jetzt hier kaum eingeladen worden für unseren gemeinnützigen Spendenverein. Spende für Afghanistan e.V. heißt er, mit Sitz in Marburg. Damals vor über 10 Jahren von jungen engagierten Afghanen, jungen Akademikern, Auszubildenden, Studierenden gegründet und mit dem Ziel, Schulen in Afghanistan zu unterstützen, humanitäre Hilfe zu leisten. Leider ist ja das Land seit Jahrzehnten bedürftig in der Hinsicht und beschlossen, diese Arbeit weiterzuführen. Meine Kollegin Madina John hinten, die auch diese schöne Tracht vorhin anhatte, ist auch anwesend. Ja, gerne möchte ich nur einen kleinen Auszug unserer Arbeit vorstellen. Es sind einige Projekte, die wir bisher umgesetzt haben, also die letzten 3 Jahre. Wir haben alljährlich, auch schon die Jahre davor, ein Ramadan, also ein Eid, also zum Fest. Es gibt ja dann 2 religiöse Feste im Jahr, also das Opferfest und dann nach dem Ramadan gibt es ein Fest, was gefeiert wird, wo wir dann besonders Kindern etwas geschenkt haben oder auch den armen Menschen, die halt ihren Kindern nichts schenken konnten oder auch noch nicht mal ein Festessen organisieren konnten, haben wir dann immer zum Fest Spenden verteilt genau, Winterhilfe gab es auch immer jedes Jahr, das ist auch ein Standard, ein fester Bestandteil, dass wir eine Winterhilfe leisten und die Arbeit wurde besonders seit Corona intensiviert. Wir wissen auch, Afghanistan ist immer noch stark betroffen, wobei das ja schon fast in Vergessenheit geraten ist mit den aktuellen Herausforderungen, dass halt die Corona-Pandemie nochmal die Hungersnot, die Arbeitslosigkeit, all das verstärkt hat und wir haben innerhalb unserer Mittel versucht, möglichst vielen mit Lebensmittel und Hilfen zu unterstützen. Wie gesagt, wir sind komplett unabhängig, ehrenamtlich, unpolitisch und bekommen finanzielle Unterstützung auch nur von Privatpersonen bisher. Und ja, wie gesagt, Corona-Hilfen haben wir 2-mal geleistet und dann als die kriegerischen Auseinandersetzungen mit den Taliban eskalierten und viele auch aus der Großstadt, aus den Hauptstädten geflüchtet sind, haben wir unsere Hilfe für Binnenflüchtlinge ausgebaut und haben diese Familien versucht zu helfen oder auch einfach Aufmerksamkeit ihnen zu schenken über unsere Social-Media-Kanäle. Wir haben dort vor Ort Helfer, ehrenamtliche Helfer, mit denen wir familiäre Beziehungen haben, die dann hinter unserer Arbeit stehen, denen wir vertrauen können und die auch Interviews geführt haben mit den Menschen, also um das einfach hier auch plastischer zu machen, sichtbarer und greifbarer zu machen, was es wirklich heißt, zu flüchten, zu hungern, nicht zu wissen, was der nächste Tag bringt. Dann kam jetzt erstmal eine kleine Ebbe, sodass halt dann wenige Wochen Ruhe war, nachdem die Taliban die Macht übernommen hatten, aber dann kamen wieder natürlich nach wenigen Wochen oder Tagen neue Probleme auf, dass halt Gelder eingefroren waren, staatliche Gelder, staatliche Angestellte nicht bezahlt wurden, unter anderem auch Lehrkräfte an staatlichen Schulen. Achso, das war davor noch ganz kurz. Zum Beispiel ist das jetzt aus unserem Schulprojekt. Wir haben natürlich nur begrenzte Mittel, also wenige tausend Euro haben wir, also in Kabul haben wir 3.000 Euro verteilen können an das Lehrpersonal und wir haben uns auch selbst gesagt, das ist halt oftmals eine symbolische Hilfe. Es sind Tausende von Lehrern gibt es allein in Kabul mit 6 Millionen Einwohnern. Aber für uns war es wichtig, auch wenn es vielleicht wir haben jetzt mit 4 Schulen gearbeitet, wenn wir 4 Schulen adressieren, ist es für uns wichtig, dieses Signal zu setzen, dass sie uns nicht egal sind, dass die Menschen hier, die sich mit dem Land verbunden fühlen, vielleicht sogar noch nur die Grundschule besucht haben, sich verbunden fühlen und nachempfinden und auch starken Respekt verspüren für diese Menschen, die ohne Geld, also ohne Bezahlung ihre Arbeit weiterführen an Krankenhäusern und in Schulen. Also das war uns sehr wichtig, dieses Statement zu kommunizieren. Und das ist eine Lehrerin, ich habe das Video jetzt nicht eingebunden, die sich halt bedankt hat. Das waren halt, man muss sich vor Augen führen, das waren Menschen, die in der Regel noch nie bedürftig waren. Das waren sogar teilweise die halt anderen, die noch ärmer waren, geholfen haben. Das waren Menschen, die zum ersten Mal im Leben um Lebensmittelhilfen bitten mussten, also weil sie sonst nichts mehr hatten. Also das ist so, das ist halt das Extreme nun in der Situation.
Aber auf der nächsten Folie haben wir ein kurzes Video, was nur 1,5 Minuten, was unsere Verteilaktion für die Binnenflüchtlinge zeigt. Heute sind die Menschen zum Teil auf die Helfer zugekommen und meinten, meine Tochter leidet unter dieser Krankheit, mein Sohn hat dieses Problem und wir haben überhaupt keine Mittel für diese medizinische, oder ist Herr Doktor, ist gerade genau, diese Hilfe zu leisten und könntet ihr nicht bitte etwas tun? Und unsere Helfer haben uns das weitergegeben und wir haben halt über unsere sozialen Medien versucht, dafür Werbung zu machen, und unter anderem haben wir rechts im Bild, ich hoffe, Sie können das erkennen, haben wir das junge Mädchen, sie heißt Ferishta, der Name ist sehr häufig, heißt übrigens Engel, für die es nicht wissen. Sie hat eine Lippen-Gaumenspalte, und also es ist ja etwas Angeborenes, die es kennen. Also man muss bedenken, sie hat 12 Jahre lang mit der Lippen-Gaumenspalte gelebt. Sie konnte weder richtig sprechen, richtig trinken, essen, sie hat keine richtige Schulbildung genossen. Die Nachbarskinder haben sie gemobbt, würde man heute auf Neudeutsch sagen. Also haben sie gemieden auch, und das war ein immens psychischer Druck, der natürlich auch ihr Selbstwertgefühl eingeschränkt hat. Und wir haben mit 300 € haben wir diese Operation umsetzen können. Das stimmt, also der Herr Doktor weiß das natürlich viel detaillierter. Es gibt immens viel Mangel, immens viel Bedarf, aber der Vorteil, in Anführungszeichen, der Vorteil für Menschen uns, die halt helfen wollen, ist, dass man im Vergleich zu Deutschland oder Europa wiederum mit wenigen Mitteln Hilfe leisten kann. So eine Operation in Deutschland privat zu bezahlen, ist man wahrscheinlich bei 10.000 € plus. Mit Krankenhauspersonal und Aufenthalt und Nachversorgung und. Und wie gesagt, die Ärzte uns auch berücksichtigt. Wir haben gesagt, das ist eine sehr arme Familie und wir sind eine Hilfsorganisation, wir sammeln Spenden, die haben halt ihr Honorar nochmal auch reduziert, aber dennoch. Und der junge Mann unten, der ist 21, der hatte mit 12 Jahren einen Unfall und ist auf einem Auge erblindet. Genau, das ist der junge Mann unten, der halt mit 12 Jahren einen Unfall hatte, Auge. Damals hatte die Familie noch finanzielle Mittel, haben ihn 6-mal behandeln lassen im Laufe der Jahre, aber sein Auge konnte nicht gerettet werden. An dem zweiten Auge hatte er auch irgendwie eine Beschädigung, und da wurde eine künstliche Linse eingesetzt. Im Laufe der Jahre, wie schon gesagt, waren die Jahre davor auch sehr schwierig für die Menschen. Wir dürfen jetzt nicht den Trugschluss hegen, mit dem Einmarsch der Taliban, 15. August, ist plötzlich alles runtergegangen. Es war vorher auch schon seit Jahren sehr prekär. Jedenfalls hatte die Familie keine Mittel mehr, ihr Sohn zu behandeln, und das war kurz davor, auch dem anderen Auge zu erblinden, weil die Linse zu klein wurde. Wir haben für 300 € haben ihn in Herat in der Augenklinik behandeln können, eine neue künstliche Linse einsetzen können, und für 300 € wurde halt, sein Augenlicht kam halt dann quasi wieder oder wurde gerettet, das übrige Augenlicht. Also solche Vorhaben sind das, und wir hoffen, wenn wir fachliche Beratung von einem Experten haben, der seit Jahren, sage ich mal, dort aktiv war und immenses Wissen hat, dass man noch besser, genauer, detaillierter, weil wie gesagt, wir sind Laien in dem Punkt und versuchen nach unserem Wissen, also besten Wissen und Gewissen, solche Maßnahmen umzusetzen. Aber ich denke, wenn man solche Veranstaltungen hat, wo ein Netzwerk entsteht, wo verschiedene Expertisen ausgetauscht werden können, kann man immer die Qualität der Arbeit nochmal steigern. Herat ist eigentlich eine Sehenswürdigkeit in Herat. Das ist eine Behinderteneinrichtung, die komplett seit ihrem Bestehen, sie besteht seit 20 Jahren, seit dem letzten Fall der Taliban. Und ich habe mehrfach mit dem Gründer gesprochen, im Video werden Sie den Gründer sehen. Der Mann ist querschnittsgelähmt, vom Hals abwärts querschnittsgelähmt, und nur seine eine rechte Hand kann er ein bisschen bewegen, womit er einen elektrischen Rollstuhl bewegt. Und in dieser Verfassung hat er vor 20 Jahren eine Behinderteneinrichtung in Herat gegründet, die komplett unabhängig agiert. Die haben bloß das Grundstück, ich habe ihn dann mehrfach gefragt, weil ich das einfach nicht glauben konnte, dass die einzige, also in Herat, man muss bedenken, die Stadt hat ungefähr 2 Millionen Einwohner und aus der Provinz kommen auch nochmal Menschen. Es ist die einzige Behinderteneinrichtung, und die haben nur das Grundstück geschenkt bekommen für das Gebäude, und alles andere haben sie komplett über Spenden finanziert. Dazu muss man sagen, Herat war bis vor kurzem noch eine vergleichsweise wohlhabende Handelsstadt. Man muss auch, klar ist es gut und wichtig, dass wir hier im Land helfen, aber man darf auch nicht vergessen, dass die Menschen vor Ort auch viel untereinander sich geholfen haben. Also vielleicht fällt manchmal etwas unterm Tisch. Also die haben wirklich über Jahre diese Einrichtung geholfen, aber jetzt, spätestens seit dem Fall der Taliban, sind sehr viele Wohlhabende, sehr viele Akademiker, entweder haben die das Land verlassen, also deren Unterstützer, oder sind selber verarmt.
auf einen Tag auf den anderen. Und die wussten nicht, was sie tun sollten. Jedenfalls ist das uns auch so nahe gegangen. Wir hatten vorher auch schon seit Jahren Kontakt mit dieser Einrichtung, dass wir sie definitiv unterstützen wollten. Sagt er, dass manche Familien ihre Kinder, ihre geistig oder körperlich eingeschränkten Kinder aussetzen. Also einfach auf der Straße aussetzen, aus Verzweiflung, weil sie nicht wissen, wie sie sich versorgen sollen. Verzeihung, ich bin auch etwas übermüdet. Und ich habe gesagt, wenn ein querschnittsgelähmter Mensch von Hals abwärts querschnittsgelähmt so etwas leisten kann, was können wir leisten? Also was können wir mit körperlich kompletter Gesundheit in Europa, was können wir alles noch leisten? Also das ist gesagt, also eine größere Motivation hatte ich für uns nicht empfunden. Genau, also wir wären jetzt auch fast fertig. Genau, aktuell haben wir wieder eine Aktion für arbeitslose Tagelöhner. Also die meisten armen Menschen wissen, es waren entweder Bauern oder Tagelöhner. Und wir haben halt mehrere Interviews auch gehabt, Gespräche mit verschiedenen gehabt und die meinten, wir stehen da in der Kälte. Es gibt also vorher auch schon Punkte, wo man dann stand und dann haben die Leute, die eine Baustelle hatten, Leute mitgenommen und so, damit sie für ein paar Tage auf dem Bau arbeiten, da haben sie ein bisschen was verdient. Ne? Das ging halt Jahre, Jahrzehnte so. Und jetzt ist es halt so, dass die da in der Kälte manchmal tagelang hinfahren und stehen und es nimmt sie keiner mit und gibt ihnen keine Arbeit. Und wir haben gesagt, das Minimum ist, dass wir wenigstens sagen können, für einen Monat geben wir euch Lebensmittel. Mehr können wir nicht tun, wir wissen nicht, was der nächsten Monat bringt, aber für einen Monat müsst ihr euch keine Sorgen machen, dass eure Kinder oder sie selbst hungern. Also das ist symbolisch, das ist symptomatisch, das ist uns klar, aber wir können keine politische Arbeit leisten aktuell. Und ich denke, dass wenn wir mit vereinten Kräften versuchen, wenigstens die Ärmsten der Armen durch den Winter zu bekommen, ist das eine immense, starke Leistung. Weil wenigstens hat man die Hoffnung, dass im Frühjahr wieder angebaut werden kann, wieder irgendwie Ackerbau betrieben kann. Also da ist noch wenigstens Hoffnung, aber jetzt im Winter gibt es nichts, es gibt gar nichts. Ich bedanke mich ganz, ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit und stehe gerne zur Verfügung.